So, bei welcher Folge wir sind? Gute Frage. Jetzt haben wir heute noch eine aufgenommen, ne? Und ich habe im Pod 93, 94, jetzt sind wir bei 95. Bei Folge 95 sind wir angekommen, soweit ich sehen kann. Okay, das heißt, weil ich wollte ja bei Folge 100 ein Special machen, das ist ja Was nicht. willst du für ein Special machen? 3 Tage unter Unterhose rumlaufen? Hm? Ja, so etwa. Ah, guter Junge. Geht da nichts über Unterhosen am Arbeitsplatz. Ich weiß nicht, wie du im Homeoffice arbeitest, aber Gar nie gehabt. boah, jetzt hat's gerade irgendwie so einen kleinen FPS-Frame-Einbruch gehabt, aber ich glaube, das war irgendwie ein Ladefehler von der Welt. So, ich bin wieder Mhm. da. Nee, ich dachte so an eine Stundenfolge, aber ich glaube, das schaffen wir eh unabsichtlich. Oder ist es Könnte doch hinkommen. absichtlich? Weiß nicht, ob wir Man weiß einfach es mal ein bisschen vorproduzieren oder halt eben die 5, wenn wir 5 Minuten immer einhalten, können wir dann locker vielleicht einen ganzen Abend, ne? Also 100 Folgen irgendwie sprich, sogar wenn streamen. die Rechnung aufgeht, werden wir heute Abend bei der Folge 100 sein. Sonst dann wird es dann halt die Folge 101 sein, die dann ein Special sein wird. Aber es wird eine Länge, Ansonsten, eine Aufnahmesession wird dann eine Folge sein, sagen wir es so. ja. Der Stichpunkt war um Folge 100. Wenn wir es nicht packen, dann wird es dann halt eine später. Ja, passt irgendwie schon. Jo. Das ist doch alles super duper, ne? 100 Folgen. Mein Gott. 36. Kannst du dir das vorstellen? Rein theoretisch, wenn jetzt sich jemand reinzieht, er könnte 1,5 Tage einfach mal durchsuchten. Besser gesagt, wir haben wann haben wir angefangen? Könnte ich dir Ende gleich März. sagen. Wir haben Ende März angefangen. Wir haben am 30.03. angefangen. Das sind 8 Monate fast. Und wir machen nur 2 bis 3 Folgen in der Woche, ne? Boah, ey, wir ziehen das schon Ewigkeiten in die Länge. Ah, wir sind Meister Wir sind, in wir die sind, Länge wir sind ziehen. besser, wir sind bessere Folgenproduzenten als RTL. Ich glaube, wir müssen uns bei denen bewerben, wenn die eine Endlos-Serie haben wollen. Ja, können wir wirklich machen. Also Endlos-Serien, sage ich mal. Das ist bei mir kein Problem. Ja, weil, Und das, guck mal, also wenn man beim Thema Endlos-Serien sind, es gibt ja da bei RTL so das GZSZ, was ja schon seit fast 20, 30 Jahren läuft. Oder 20? ja, oder man kann schon als Dingens nehmen, ist jetzt keine Serie mit echten Leuten, aber Simpsons. Schau mal die Simpsons an. Wie lange Ja, die schon laufen. wie viele Stunden, dass du dich nur mit einer Serie vergnügen kannst. Das ist sick. Also wenn ich jetzt zum Beispiel, ich schaue momentan The Blacklist zum zweiten Mal durch. Oh, ich kann dir nicht sagen, wie Und das viel ist Mal so, ich- das sind Mhm. 8 Staffeln an 24 Folgen. Jede Mhm. Folge ist mindestens 40 Minuten. Kenn ich. Also Sag ich- 24 mal 7 gibt. Eine ganze Woche. Nee, warte mal. 7 mal 24 gibt. Eine ganze Woche. 140. 4 mal Eine Woche 7, durchgucken. 168. Mhm. Das wären 168 Stunden, wenn man aufrundet. 168 Stunden ist ein Monat. Arbeit. Ein Arbeitsmonat. Circa, Pi mal Daumen. Also, wenn ich nur fürs Bezahlen von Blacklist da wäre, hätte ich das in einem Monat durch. So, wir spielen jetzt seit 40 Stunden Valheim. Das heißt, wir hätten eine Arbeitswoche durch, wenn wir das professionell machen würden. Mhm. Hätten wir jetzt eine Woche gebraucht, wenn man an 8 Stunden arbeitet, so als Durchschnitt, Ja. dann hätten wir jetzt mit über 100 Folgen uns eine Woche lang beschäftigt. Was Ja. dann im Endeffekt, wenn du ja selbstständig wirst, du dann einen Wochensatz für diese 100 Folgen bekommen müsstest, was du von YouTube, wenn du YouTube-Partner bist, Rein theoretisch ja. Genau. ohne Probleme hinkriegst.
Das ist so. Also ich könnte behaupten, würden wir YouTube professionell machen und würden wir Valheim so Let's Playen, dann würde ich schon sagen, nach der zweiten, dritten Folge hätten wir unseren Wochensatz erreicht. Locker. Wenn man jetzt von dem Mindestverdiener ausgeht. So, ja, dann aber gut. Kommst du schlafen hier im Außenposten? Ich baue weiter Steine ab. Aha, ich wollte schnell schlafen im Außenposten. Ach so, ja, gut, komm gleich. So. Ja, ist halt schon so, aber ich sag's mal so, du bist ja noch in einer Beziehung, ich bin Beziehung inklusiv Kind, ne? Ah, was heißt Das da, sind du die bist noch in einer Beziehung? Das hört sich so an, als ob das ein Klotz am Bein wäre. Nee. Das darf ich nicht zu laut sagen. Sonst muss ich heute Abend auf dem Sofa schlafen. Nee. Doch, das ist doch eine Freude, oder? Ja, Mal wieder endlich auf dem Sofa einpennen. Ja, definitiv. Es gibt nichts Schöneres. Oh je. Wir werden Jahre dafür aus dem Fenster, sage ich schon, aus dem Bett geworfen. Kannst in 30 Jahren wieder kommen. So sieht's So, aus. aber ist es wirklich so, wie man sagt, so in den schlechten Hollywood-Filmen, so wenn das Kind da ist, dass die Frau den Mann immer aus dem Bett wirft, so, jetzt schau du mal? Nee. Also gut, ich höre eh nix. Das ist schon mal ein guter Vorteil. Ich muss wirklich gestehen, ich brauche relativ wenig Schlaf. Also zwischen 4 und 6 Stunden packe ich locker hin. Also sag ich mal so, wenn wir jetzt hier eine Aufnahmesession haben, ne? Mhm. Dann mache ich nach unserer Aufnahmesession, wenn es um 8 Uhr startet, also 8 bis 10 Uhr haben wir unsere Session, dann 10 Uhr bis Mitternacht, dann noch meine Session dranhängen, für eben nicht die LPTs, sondern normale Let's Plays. Und dann wird es locker 12 Uhr, halb 1, teilweise sogar 1 Uhr, bis ich dann wirklich im Bett bin und schlafe. Und dann um 6 Uhr morgens wieder auf und Pi mal Daumen habe ich dann 4,5 Stunden bis 5 Stunden geschlafen. Und das alles ohne Kaffee. Und das reicht. Also, das Aber reicht du brauchst dann keinen Kaffee zum Tag. Nö. Junge, ich bin neidisch. Nee, also es ist sogar so weit, also ich kenne es nur so, ich schlafe teilweise, oder ich bin am nächsten Tag besser und aktiver, wenn ich nur 4,5 Stunden geschlafen habe, anstatt 6. Junge. Also, und selbst in den Ferien, nicht mal in den Ferien hast du das Bedürfnis, ja komm jetzt heute, mein Körper braucht ein bisschen Erholung. Nee, es ist genau andersrum. Ich stehe um spätestens 7 Uhr auf in den Urlaub. Weil mein Rücken schmerzt irgendwann. Also 7 Stunden ist das Maximale, danach wache ich auf und muss aufstehen. Ich krieg nicht mehr rein. Also ich wach von alleine auf. Junge. Und ich sag's dir, seitdem ich zu meiner Freundin zusammen bin, hat sich mein Schlafrhythmus deutlich gebessert, um Längen gebessert. Also in die Länge gezogen oder generell halt Rhythmus bekommen? Einen gesünderen Rhythmus. Also ich schlafe vor 12 Uhr ein und wache ohne Wecker um 8 Uhr auf. Morgens. 8 Uhr. Ja, Ui. also so Pi mal Daumen, wenn ich keinen Wecker stellen muss und nicht zur Arbeit gehen muss, 8 Stunden, 7,5 Stunden und dann bin ich wach. Das ist ein Phänomen, wenn ich vor 11, 12 Uhr ins Bett gehe, also sag ich mal, wenn ich meine Kleine ins Bett tun, ins Bett wiegen muss, was auch immer, einschlafen muss mit ihr und danach, keine Aufnahme mehr habe am Abend, eben halt freie Zeit. Und wenn ich dann um 8 Uhr einpenne oder so, dann, also sage ich mal jetzt am Wochenende, 8 Uhr einpenne, dann kann ich auch bis 8 Uhr schlafen. Irgendwie. Aber wenn ich dann um regulär 10 Uhr, 11 Uhr abends ins Bett gehe, dann wache ich um 4, 5 Uhr morgens auf. Das ist ganz speziell für dich. Sick. Und ich muss wirklich sagen, ich brauche meinen Kaffee. Sonst penne ich dir irgendwann mal ein. Es sei... Entweder ist es nach dem Mittagessen oder weil es mir einfach gerade langweilig ist und ich dann einschlafe. Ich brauche den Kaffee.
es hat sich bei mir so eingeblendet. Ja, Ich zum Beispiel das ist heute, lustig. Mhm. heute hatte ich Weiterbildung, Schulung. Also es war ja mehr eine Deprimierung von mir, weil ich habe dann wieder gemerkt, dass ich eigentlich noch viel lernen muss. Oh. Was man nicht so weiß, dass Ja. man, sagen wir es so, du musst fast, wenn du ein Anlagenverkäufer bist, also nicht nur Verkäufer, sondern Projektleiter von einer sicherheitsbeständigen Anlage, was über Brandschutz und so weiter geht, musst du die gesetzliche Lage kennen. Weil wenn du die nicht kennst, kannst du unter Umständen in den Knast kommen, wenn du irgendwas machst, weil du das Gefühl hast, das ist richtig. Und was du da für Gesetze alles einhalten musst, das sagt dir niemand. Weil jeder denkt, ja, du verkaufst das ja, du weißt es. Bis irgendwann mal was passiert. Und dann kannst du in den Knast wandern. Egal, anyway. Ich hab den unter diesem Anwohn, weil ich so geschockt war. Das ist immer gut, wenn ich geschockt bin, brauche ich weniger Kaffee. Jetzt ist es so. Ich habe um 2 Uhr nachmittags meinen Kaffee getrunken, einen Espresso, weil normalen Kaffee trinke ich gar nicht. Ich trinke den nur schwarz, Espresso oder doppelten Espresso, ohne Milch, ohne Zucker, ohne sonstigen Kack drin. Normalerweise ist bei mir so der Rhythmus, ich komme zur Arbeit, trinke einen doppelten Espresso. Wann gehst du eigentlich zur Arbeit? Also beziehungsweise du hast ja einen relativ langen Arbeitsweg. 40 Minuten. Für das? Ja, 50 Kilometer, 40 Minuten. Ich habe 30 Kilometer und gut, 20 bis 30. Mal abgesehen davon, dass im November viel zu viele Autos auf der Straße sind und irgendwie jeder aus dem hintersten Loch mit dem Auto arbeiten geht plötzlich und du weißt 1,5 du, Stunden warum das hast. so ist? Die TÜV-Saison ist vorbei. Warum das so ist? Ja, die TÜV-Saison ist vorbei. Nee, es gibt mir eine ganz einfache Logik. Also, habe ich mir zusammengeschustert. Ich weiß nicht, ob die stimmt. Aber seitdem, sage ich mal, Corona, ne, so eingehalten hat, gehen sehr viele nicht mehr mit den Öffentlichen. War jetzt ganz lange Homeoffice und langsam haben es dann die Firmen nicht mehr halt gesehen, immer Homeoffice zu haben, ne? Wollten die Mitarbeiter wieder bei sich haben, im Hause Im halt, Office, in der ja. Firma. Genau. Und die Mitarbeiter, die früher mit dem Öffentlichen gekommen sind, die haben, wenn sie halt jetzt so Corona ängstlich sind oder halt eben, kann jeder sein, wie er mag, ich schreibe ja nichts vor, aber wenn halt jemand Angst vor Corona hat oder halt sehr viel Respekt hat, möchte nicht mit dem Öffentlichen gehen und geht jetzt mit dem Auto. Ja, okay. Heißt, es verlagert sich eigentlich genau was die Staaten, die Staatlichen immer wollten, alles immer auf ÖV verlagern, immer alles weg vom Auto, wieder zu den Öffentlichen, ist jetzt komplett andersrum und viel mehr ins Extremere gezogen. Heißt also, es ist viel mehr Autos auf den Straßen, weil halt eben die Angst vor Corona ist. Und Das heißt, die Leute haben am Montag immer Angst vor Corona und unter der Woche gar nicht. Weil am Montag und am Freitag ist am meisten Verkehr. Ja, also bei mir jetzt jeden Tag. Ja, du bist da auch bei der pulsierenden Stelle. Bei mir ist es dann, splittet es sich dann auf, dann kommt Rotkreuz, dann kommt Zürich, dann kommt Zug, dann kommt Bar, dann kommt Steinhausen. Also die Leute teilen sich schon auf. Aber, auf was ich hinaus wollte, genau. Eben, ich gehe zur Arbeit, trinke meinen doppelten Espresso. Um 9 Uhr gibt es dann einen weiteren Espresso. Dann wird zu Mittag gegessen, dann gibt es nach Mittagessen einen Espresso und um 3 Uhr nochmal einen Espresso. Dann sind wir bei 5 einzelnen Espressos, sind aber 4 Tassen, also weil ein doppelter. Dann habe ich meine Dosis vom Kaffee für den Tag erreicht. Heißt aber noch lange nicht, dass ich mit Koffein aufhöre. Dann kommt vielleicht ein Mate-Tee dazu, vielleicht ein Energy dazu, vielleicht kommt auch noch so ein Booster dazu mit 180 Milligramm Koffein drin. Ja, so. Jetzt ist es so, wenn ich dann mal einen Kaffee weglasse, wie zum Beispiel heute, weil ich dachte, ja komm, um 2 Uhr trinkst du gemütlich deinen Kaffee, den du eigentlich normalerweise nach dem Essen trinkst, weil ich heute nur eine Suppe gegessen habe und keinen Sinn sah, einen Kaffee zu trinken. Dann ist es wirklich so, dass ich fast einpenne, wenn ich nach Hause fahre. Ja, kann ich aber auch verstehen, weil dein Körper hat sich daran
eingetriggert, sage ich mal. Trotzdem, dass ich heute eine Stunde früher nach Hause gegangen bin als sonst. Ja. Der Körper ist halt ein Gewohnheitstier, ne? Wenn er gesagt, ja gut, ich bekomme ja den Energieschub, ne, um die Uhrzeit, dann brauche ich selber nichts zu tun, ne? Es wird ja extern eingeführt. Fertig, Schluss. Ist halt so. Genau, aber ich muss dir sagen, an den Tagen, an denen ich weniger Kaffee trinke, ich bin entspannter. Ich bin am Abend relaxter. Ich nehme meinen Körper viel besser wahr. Wenn ich, Gut, wenn ich zu viel Koffein reinballer, dann merke ich das gar nicht mehr. Dann merke ich, okay, jetzt bin ich wach, jetzt bin ich müde, bam, zack, wache wieder auf. Ah, es ist wieder Zeit zu arbeiten. Dann nehme ich gar nichts mehr richtig wahr, wie man sich mein Körper anfühlt. Heute zum Beispiel habe ich dann ein bisschen, weißt du, ich habe jetzt ein neues Black Roll gemacht, ein bisschen meine Faszien massiert, regeneriert, mit der Freundin entspannt, relaxed. Ich habe alles schön wahrgenommen, ich habe den Abend genossen, trinke jetzt einen gemütlichen Tee, nehme hier gemütlich auf und fühle mich gut. Ich habe nicht das Bedürfnis, dass ich wie eine Maschine funktionieren muss. Ja, ich weiß nicht, ob das für jeden sprechen kann. Aber was ich halt immer sehe, ich bin ja einer, der, ich glaube, in meinem Leben einen einzigen Kaffee getrunken hat. Und das war das war 2012, irgendwo darum. Sicherlich, als du arbeiten angefangen hast. Nee, nicht einmal. Okay. Ich weiß gar nicht mehr, warum das war. Aber ich muss gestehen, das ist mir einfach zu bitter. Aber ich brauche es auch nicht, ne? Ich brauche das irgendwie. Also, ich brauche es aber nicht. Fertig aus. Ich find's nice. Also, ich feier Kaffee. Ich kann es dir nicht erklären, warum, aber ich feier's. Und das war auch irgendwie so. Ich war ja heute, darum nehmen wir jetzt gleich später auf. Ich muss wirklich nochmal gucken, wie das Ganze hieß. Mal kurz, ich habe die 2 Stunden komplett aufgenommen. Es war ein Vortrag, Schlafen wie ein Baby, das war einmal. Schön, ne? Schlafen wie ein Baby, das war einmal. Das hört sich interessant an. So richtig provokativ. Ja, und der das vorgetragen hat, hätte eigentlich offiziell ein anderer Titel genommen. Er hat gesagt, schlafen wie ein Baby, schlafen wie ein Baby, sagt jemand, der noch nie ein Kind hat oder irgendwie sowas, keine Ahnung. Der kann also sagen, wer kein Baby hat. Aber ja, wie es da weitergeht, sind wir in der nächsten Runde, denn wir haben schon 17 Minuten und sind damit über der Zeit, in der wir uns eigentlich befinden sollen. Denn Vorproduktion, Pressen, Drücken, was auch immer, ja. Okay, bis müssen wir dahin. halt durch. Haut rein. Tschüss und Tschüssi. ciao.